Morgentau, nimm's mit. Von dem gibt's zwei, gell? Ich hab davon schon einiges dabei. Von dem Morgentau. Und ich werd dann auch die ganzen Fleischwanzen zerlegen, gell? Und die kann ich ebenfalls abernten, sag ich mal. Krötenwurz. Brauch ich für den Schnaps. So, und jetzt? Schleicht er da, oder wie? Wie rennt der eigentlich schön? Wo ist er denn? Das war er. Seh ihn bloß nicht. Okay, flüchten. Lauf! Er ist sauer. Glaub, da wird der sauer. Wenn ich drei Pfeile in den Kopf krieg. Hat der ein bissel verärgert. Oh, da war gesessen, ne? Ein Glück, dass er nicht der Schnellste ist. Und ich glaub, ich muss als nächstes meine Bogenfähigkeit noch ein bissel ausbauen. Da geht auch noch was. Vielleicht kann er dann schneller einen Bogen spannen. Das wär was. Oh, schön. Er zuckt noch. Ja, die Nerven, die zucken. Wenn man unzählige Pfeile in den Kopf geschossen kriegt. Und meine Ausdauer ist am Arsch. Pass auf. Dagegen hab ich doch sicherlich was. Nicht das? Jetzt hat. Okay, Ausdauer hab ich wieder. Kann wieder sprinten. Aber die Ausdauer geht schnell runter, gell? Schön. Wie die sinkt. Da mach ich noch den Fleischwanzenmörder. Gibt alles Erfahrungspunkte. Oh Gott, seh nix mehr. Ach so, Fackel und Schwert kann er nicht gleichzeitig tragen. Ja, was bist denn du für ein Held? Pass auf, ich mach mal was anderes. Ich mach mal den da. Altbekanntes Mittel. Leg das. Jetzt hoff ich doch, es gibt keine Dinger mehr, gell? Oh, schön, wie die fliegen. Es fliegen grad noch die Fleischwanzen, schön, um Gottes Willen. Bin der Kammerjäger. Nicht ganz so grausam wie mit Dinge, mit Chemie. Alles ermordet, noch nicht, gell? Ja, du Viech. Okay. Was, da geht noch weiter? Oder? Wo bin ich? Na. Schmarrn, da bin ich immer. Hätt schon gemeint. Noch mehr? Pass auf. Ja, Leut, dauert noch ein bissel. War's das? Okay, und dann tät ich sagen, dann mal plündern. Geht's ja doch schön mit Fackel und Ding. Warum vorher nicht? Oh Gott, ich hab's angezündet. Dieses arme Viech, ey. Das ist noch nicht. Na. Jetzt heißt's plündern. Das wird ein bissel dauern. Es liegt einiges rum. Aber ich brauch das. Wer weiß, was mich in Montera erwartet, gell? Wahrscheinlich Orks, tät ich sagen. Ein Krug. Fleischwanzen. Rostiges Schwert. Eine Flasche. Goldpokal, hört sich gut an. Spitzhacke. Fläschchen. Rostiges Schwert. Ja, lauter so rostige Scheißdinger, gell? Nix Vernünftiges dabei. Vielleicht is ja am Ding sei Schwert dabei. Vom Paladin Wenzel. Rostiges Schwert, was noch? Fleischwanze, na was? Fleischwanze. Mir wurscht, nimm alles mit. Oh, schau, ich wer reich. Okay, Fleischwanze. Noch mehr. Ein Bogen. Liegt das Schwert. Bei die Elder Scrolls werd ich wahrscheinlich schon wieder überladen, gell? Mit dem ganzen Krempel. Okay, ein paar Kleinigkeiten. Silberpokal. Eine schwere Truhe. Moment, komm ich gleich. Münze. Noch mehr Münzen. Ja gut, Fleischwanzen. Bin gespannt, was drin is. Ein Degen. Ja, ein Degen. Jagdgeschick 120. Klingenschaden 60. Is der besser? Bei Gothic 2 hab ich aa en Degen gehabt, gell? Und mit dem bin ich lange Zeit ausgekommen. Bevor ich dann Beliars Zorn oder so gehabt hab. Irgend so ein verzaubertes Schwert. Mit Blitzschlag. Ja, es is nicht sonderlich spannend, gell, muss ich sagen. Aber braucht es. Zudem muss ich das Projekt ein bissel auszögern, gell? Logisch. Okay, alles weg. Dann hab ich noch die eine Kisten. Abgebrochen. Kumpel, reiß dich zusammen. Mana-Trank, Ausdauertrank, Trank gegen Krankheiten, gebratenes Fleisch, Äpfel und Rohstahl. Okay, gelangt. Moment, eine Wanze. Noch eine. Ah, noch eine. Okay, jetzt langt's. Die schenk ich dir. Ich muss mal schauen, dass ich nach Montera komm. Bin schon wieder zu lang unterwegs. Hab ich da schon reingeschaut? Net, gell? Es kommt mir nix aus. So auf die Schnelle. Okay, dann tät ich sagen, setz ich meinen Weg fort. Richtung Montera. Was? Was war das für eine Energieanzeige? Von wen? Ein Hirsch, ach so. Loss en leben. Ich hab schon wieder gerochen, die Sau. Weg. Du Vieh. Brauch dein Fleisch. Ein Schild un der heißt Montera, sehr gut. Aber ich lass mich wieder ablenken. Von Kräutern. Und von einer Wildsau, scheiße. Oh Gott. Kannst du gleich zulegen. Zu deinen Artgenossen. Moment. Sind lästig, ha? Die Schweine. Und Pfeile hab ich noch 50. Scheiße. Brauch ich dringend einen Laden. Dann hol ich mir gleich 1000. Langt das eine Weile. Ich wollt eigentlich die Kräuter. Wolfskraut. Und da haben wir noch eine Mana-Pflanze. Und Sonnenkraut. Muss ich mal schnell schauen. Hab ich denn wieder irgendwas, was mich verbessert? Zum Beispiel die Goblinbeere. Bedeutet mehr Jagdgeschick. Herrscherkraut. Und dann hab ich noch Steigert die Mana-Kraft, die Flammenbeere, ach so. Harnischkraut, ach, das haben wir noch. Her damit. Sumpfkraut, also brauch ich für en Joint. Jetzt hab ich da mal einen Steingress gesehen. Und ein Karnickel. Kopf kürzer. Was gibt's da rum? Wahrscheinlich Viecher, ha? Schau dir das an. Darf ich vorbeischauen? Stört das einen? Geil, oder? Steingress. Und nix da. Außer eine Blutfliege. Ich glaub, da noch Vieh. Kommt die da rauf, ha? So hoch kann ich nicht fliegen. Bin zu blöd dazu. Nicht so streiten. Geh her da. Streit ma. Geht das? Abgestürzt. Okay, wo ist der Weg? Muss ich mal auf dem Weg bleiben. Oh Gott, ich komm nicht nach Montera. Wenn ich so weitermach, brauch ich eine Stunde lang, bis ich da drin bin. Keine Kräuter, ha? Da. Sonnenkraut. Von dem Zeug hab ich schon unglaublich viel, gell? Oh, schau dir das an. Geil. Heilwurzel. Was ist da im Gebüsch? Montera, jawohl. Ist das Montera? Willst mich du verarschen? Doch nicht Montera. Hab ich was schreien gehört? Nicht, oder? Schau mal um. Vielleicht sollt ich speichern. Vielleicht bin ich ja nicht willkommen. Kann ja sein. Es sind zumindest keine Orks, oder? Da wär Sklaven. Dominik. Moment, komm gleich. Na, pass auf, dann werde ich mit den Herrschaften ein paar Worte wechseln.